Van der Deich halt schon besicht huet, da wis der haier so schmerrt Lützeburg ha die nationalen Produzenten, viel von ihnen gehen natürlich Sachen zu schmerchen, aber sie noch deren bannen. Die gesagt den zwar nicht so direkt, weil sie ganz kleiner Schwätze von unsere Bayern, Lützeburger Bayern zu als Ochai, erklären ich, wie das Dierchen für als Gesundheit zücht, natürlich Mam Honig, die nicht produziert, Lisa. An der Deichschall finden den auch Honig an dat beim Landesverband für Bayernzucht. Bei mir ist der Alexandra und der Alexandra weiß, was die als Imkerin alles so machen. Ja, guten Morgen. Also ich meine, wie ihr seht, wir haben ein bisschen Sachen ausgestellt, für das man sich auch ein bisschen kann so auffühlen, was eigentlich die Imkerei bedeutet. Und besonders wichtig, wir sind hier an der Halle von den regionalen Produkten, stellen wir natürlich als Honig vor. Und ja, die Leute können sich auch ein bisschen eine Idee machen, wie das so geschieht. Die Leute haben oft ein bisschen Angst, der Fuchtel rundherum, wenn die Bayern da vielleicht auch mal auf der Terrasse bin, die nicht so gut dafür sind, oder direkt bei den Pferden sind gepickt. Wie möchten das als Imker? Du hast normalerweise eine flotte Tenue, die da protegiert sind. Und der hat aber auch so einen kleinen Kahn an der Stadt, die er schuldig, wenn er bei der Bayern will, für zu gucken, wie es gerade aussieht. Kannst du mir das mal ein bisschen nur erklären? Also ganz wichtig mal, wenn ihr bei Bayern geht oder irgendwie auch mal Terrassen zu tun, wenn wir immer so ruhig bleiben. Ich meine, die Tiere, die sind auch ganz sehr großen die Panik und ich meine, das ist eine Aufwehrreaktion, wenn sie picken. Natürlich gehen wir ja bei Bayern noch gucken und die sind auch vielleicht dann nicht immer begeistert. Aber just eigentlich meistens von wieder schlecht aus, bei mir nur in gucken, aber mir als echt immer machen, dass wir am Vogel Stoßdampf an Küste gehen. Dat ich mich simulieren im Moment am Vogel wie Buschbrand. Ich meine, bei könnt ihr eigentlich erste Büsche, wo auch Buschbranden stehen. Aber man sieht im Moment, sie sind sich auch heiß gefroren. Sie pumpen sich im Moment mal Honig voll und dann sind sie ruhig. Sie gehen dann an ihr Waben ran und sie ruhig. Und im Moment können wir dann auch als Waben eben aus der Küste rausholen und gucken, wie sie gerade drin sind. Da können wir vielleicht ein River gehen. Bayer braucht er für den Honig zu produzieren und du hast direkt Purzuchten dabei und das du dann noch macht national. Was du alles einmal gebracht? Ja, also wir haben ein bisschen eine Panoplie von Honig. Erstens mal, ich meine, wir weisen den Leuten gerne, wie am Vogel bei den Honig oder den Nektar für dich an die Zellen anlagert. Also natürlich baut sie die Wurst selber, aber ganz oft hilft den Imker ein bisschen noch an eine Mittelwand chauffiert, wo eben die Zellform drauf gestanden ist. Und bald zieht die aus, wie sie dann den Nektar anlagert. Und voilà, hier haben wir eine Waffe mitgebracht, das ist mit Freiheitshonig, dass die Leute können ein bisschen machen. Ich meine, lehren, anfangs des Jahres ist der Honig mehr hell, aber wenn wir mit zum Schluss gehen, geht es dann noch ein bisschen mehr dunkel. Der Gu ändert den dann auch viel. Also generell so mir immer den Freiheitshonig ein bisschen mehr dus, während den eben der Sommerhonig ein bisschen mehr, ja, mehr geherzt ist. Das ist wirklich etwas immens Individuelles. Ich soll ihn immer probieren, da weiß ich, wenn ich was am nächsten hört. Und ändert, wie gesagt, ich meine, das ist ein Naturprodukt, das ändert auch von Jahr zu Jahr. Das Jahr ist ein anderes Jahr wie das letzte Jahr. Also nicht all Honig ist all Jahr selber. Ja, das ist ja absolut normal und das soll ja so sein, weil das heißt dann auch, dass nicht nur geholfen wird, dass wirklich ein natürliches Produkt, reine Produkt und der hat das durch einen speziellen Kongress. Vielleicht können wir gar nicht drüber und da gesagt, noch aber eine ganze Stunde und die anderen Honig, die da mitgebracht hat. Wie ist es mit dem Kongress? Was tut man auf sich? Ja, der Kongress hat also etwas ganz Spezielles. Da sind wir, wie soll ich so in den letzten, das leidet schon ein Zeitchen zurück. Ich meine, das ist immer ein bisschen die Herausforderung. Wir wissen, das ist ein Thema, das sich immer nicht wiederholt. Mit Klimaveränderung, mit Veränderung von den Arten, die abwandern. Natürlich gibt es viele Sachen, die auf den Imker zukommen, wo man muss gucken, damit eins zu gehen. Ich meine, wir haben eine Veränderung von der Landschaft, auch vielleicht von der Blumenvielfalt, von der Biodiversität. Und das ist am Anfang das Thema, wo wir abgreifen, wo wir dann eben noch länderübergreifend mit Fachleuten beschwatzen. Aber was auch ein bisschen ist, wir wollen den Kongress auch abmachen, nicht just für Leute, die noch nicht mehr mit Bayern befasst sind, sondern für alle Leute, die irgendwie ein bisschen naturinteressiert sind und Lust haben, für ein bisschen mit dran zu gucken. Natürlich, die dabei sind auch dann willkommen im Kongress. Wenn dann noch weiter Fragen über die Imkerei und den Honig, die sie dann heute mitgebracht haben, kommt gerne hier an die Schale gucken. Aber wenn nicht, wo finden Sie es? Können Sie natürlich auch bei der Homepage gehen, wo man aktualisieren auf abis.lu. Tipptopp, guckt, lernt, alles sich selber überzeugen.